Herzlich willkommen zur Pressekonferenz vor dem Heimspiel von Viktoria Köln gegen den SV Waldhof Mannheim. Die Partie findet am Samstag hier im Sportpark Höhenberg statt und für die Viktoria ist es gleichzeitig der Start der Rückrunde. Ich möchte recht herzlich unseren Trainer begrüßen, Pavel Dotschew, den Cheftrainer von Viktoria Köln und gleichzeitig Rekordtrainer der 3. Liga, und ihm natürlich auch gleich die erste Frage stellen. Herr Dotschew, zuletzt gab es gegen Türkgücü München eine 0:2 Heimniederlage. Hat denn die Mannschaft in dieser Woche im Training Reaktion gezeigt? Also guten Tag auch von meiner Seite. Also welche Reaktion hat die Mannschaft gezeigt? Also wir haben, denke ich, letzte Wochen generell guten Fußball gespielt, aber nicht uns belohnt. Und jetzt die Woche ist auch so, dass die Stimmung ist ein bisschen gereizt, ohne Frage. Die Mannschaft ist nicht zufrieden, so wie wir auch, die Trainer. Und da kann ich auch sagen, dass wir nichtsdestotrotz absolut hartnäckig arbeiten und wir wollen das möglichst schnell abstellen und auch nicht nur gut Fußball spielen, auch erfolgreich Fußball spielen. Das ist auch jetzt auch wichtig für uns. Zu einem, weil auch die Tabelle momentan auch sehr, sehr kritisch ich als Trainer betrachte, weil wenn wir weiter so nicht punkten, dann werden wir immer weiter nach unten rutschen und dann ist der Druck irgendwann zu groß. Aber ich weiß auch ganz genau, auch das umgekehrt geht auch in eine andere Richtung. Wenn wir jetzt ein Erfolgserlebnis haben oder kriegen, dann traue ich die Mannschaft sogar zu, eine Serie zu starten, und das würde uns sehr viel Luft verschaffen. Aber das ist alles nur dann machbar, wenn wir hart an uns arbeiten und an uns glauben. Und trotz dieser negative Stimmung momentan bei uns, trotzdem darf jetzt nicht Resignation sein. Im Gegenteil, das muss uns jetzt auch eher motivieren und sagen, jetzt reicht's. Am Samstag stoßen wir den Bock um. Und das ist eigentlich für mich wichtig und das versuche ich die Mannschaft weiterzugeben. Personell sieht es so aus, als wenn Sie wieder mehr aus dem Vollen schöpfen können. Inwieweit beeinflusst das die Vorbereitung auf das Spiel gegen Mannheim? Das ist was Positives, dass einige Leute wieder sich zurückgemeldet haben. Dadurch wird auch unser Konkurrenzkampf auch sehr, sehr groß. Nichtsdestotrotz, ein und andere Spieler ist noch nicht bei 100% und die werden auch ein bisschen Zeit noch brauchen. Deswegen für mich ist jetzt wichtig, am Samstag Leute auf den Platz zu bringen, wo ich weiß, dass die 100% zur Sache gehen können. Das wird sowieso ein sehr intensives Spiel gegen spielerisch starke Mannheimer. Und von daher muss ich schon mich nur auf die Leute konzentrieren, wo ich weiß, dass die, wie ich schon sagte, 100% Gas geben können. Mit Waldhof Mannheim kommt ein Gegner, der mit dem Ex-Trainer von Viktoria, Patrick Glöckner, mit dem Ex-Spieler von Viktoria, Hamza Sagiri, der letzte Saison noch auch unter Ihnen hier in Köln gespielt hat, und natürlich mit Marcel Gottschling, der gerade erst zu Waldhof Mannheim gewechselt ist. Kommen also 3 Spieler oder 3 Persönlichkeiten und Akteure zurück nach Köln, die die Viktoria gut kennen. Haben Sie da eine Möglichkeit, überhaupt noch den Gegner zu überraschen? Das auf jeden Fall. Also im Fußball ist es ja immer sehr viel möglich, vor allen Dingen auch was man taktische Maßnahmen oder was die taktische Maßnahmen betrifft. Also da gibt es immer wieder die Möglichkeiten zu taktieren. Und von daher natürlich, es ist schon sehr, sehr naheliegend, dass Patrick Glöckner und Hamza Sagiri und Gottschling unsere Spielweise oder meine Denkweise, dass die schon kennen. Aber nichtsdestotrotz bin ich der Meinung, dass jedes Spiel gibt es immer wieder neue Matchplan und das wird auch nicht viel anderes sein. Und umgekehrt geht genauso, dass mein Kollege, dass er auch was verändern kann, auch uns zu überraschen, zu einem, weil die auch noch diese Woche englische Woche haben. Also das ist auch zu erwarten, dass die auch ein bisschen was verändern werden, uns zu überraschen. Also das ist ja auch gang und gäbe im Fußball und wir müssen für alles vorbereitet sein, aber was für mich wichtig, allerwichtigste ist, auf unsere Spielweise uns zu konzentrieren, unsere Stärke durchzupressen beim Spiel, die Mannschaft auch von Mannheim möglichst lang unter Druck setzen, auch beschäftigen, dass die vielleicht oder dass wir auch hoffen, dass die ein bisschen auch vom Kopf her, vom physisch her ein bisschen nachlassen und dann theoretisch auch das Spiel für uns zu entscheiden.
Sie haben es gesagt, Sie schätzen Waldhof Mannheim als spielerisch starke Mannschaft ein. Welche Qualitäten sind noch da, vor denen die Viktoria gewappnet sein muss? Ja, das ist eine sehr, sehr laufstarke Mannschaft, sehr intensiv bespielende Mannschaft, die auch sehr viel Position aufwechseln haben in ihrem Spiel. Ein sehr guter Stürmer, Martinovic, der auch momentan in sehr guten Form ist. Ein Hamza Shaqiri im Mittelfeld, der alle Bälle abläuft, über Außen mit Gottschling jetzt, der neu dazugekommen ist, auch mit Donkor und auch mit Kostli, enorm schnelle Leute, die immer wieder sich anstoßen nach vorne, Flanken bringen von Halbposition. 3 Verteidiger, die auch schon fußballisch sehr, sehr stark sind, untypische Innenverteidiger, weil die selber schon auch auf andere Positionen spielen können, sehr variable Mannschaft und also von daher, wie gesagt, das macht die Mannschaft von Mannheim schon sehr, sehr spannend und sehr, sehr interessant und ich kann mich auch noch erinnern an erste Halbzeit in Mannheim für uns. Das war absolut eine totale Überraschung, einen absoluten Chaos bei uns, weil wir total überrascht waren von der Spielweise von Mannheim. Und da mussten wir natürlich sehr gut vorbereitet auf alles. Und am Samstag, wie ich schon sagte, müssen wir von der ersten Minute bis zur letzten die Antennen hoch haben und auch Gas geben und auf unsere Spielweise konzentrieren am meisten und am liebsten für mich und dann das Spiel endlich mal für uns entscheiden. Ja, vielen Dank, Pavel Dotschew. Dann bleibt mir nur noch mich zu bedanken und wir freuen uns auf das Spiel am Samstag hier um 14 Uhr im Sportpark Höhenberg.